Hallo meine Lieben, ich freue mich euch wieder zu sehen. Willkommen zu einem neuen Video von Stricken mit Calypso. Ich bin wieder da, ich bin wieder in Berlin und ich freue mich sehr, wieder hier zu sein. Ich war, wie einige von euch es vielleicht mitbekommen haben, mehrere Wochen in Mexiko und auch eine Woche auf Kuba. Ich habe Urlaub gemacht und meine Familie besucht. Es war traumhaft schön. Und ja, ich habe auch ein Video gepostet mit einer Tour durch Mexico City. Lade ich euch ein, euch das anzugucken. Da gibt es einiges zu lernen und ich spreche auch ein bisschen über Stricken in diesem Video. Und ja, es werden noch zwei Videos, ein Video über Kuba vielleicht noch folgen und vielleicht noch eins, mal sehen, über ein bisschen mehr so meine Reisen und ja, was ich so erlebt und gesehen habe. Und ich finde das immer super spannend. Reisen ist so eine der bereicherndsten Dinge, die man machen kann. Und auch sehr bereichernd für die Kreativität. Vor allem in Mexiko, weil es in Mexiko sehr viel Kunsthandwerk gibt und sehr viel auch handgemachtes Weben und Sticken. Sehr farbenfroh ist, ein sehr farbenfrohes Land ist. Eine sehr farbenfrohe Kultur, die ja ein Teil von mir ist, wie ihr vielleicht schon wisst, wenn ihr mir schon etwas länger folgt. Und ja, diese Farbenfröhlichkeit beeinflusst natürlich auch mein Stricken und meine Kreativität. Ja, ich glaube, das spiegelt sich schon wieder auch in meiner Persönlichkeit. Ja, es ist 12 Uhr mittags, deswegen läuten gerade die Kirchenglocken. Ich hoffe, ihr könnt es nicht hören. Aber heute trage ich ein Design aus diesem Buch, The Vintage Shetland Project von Susan Crawford. Das Design heißt Jule. Es war, glaube ich, das erste große, also Kleidungsstück, das ich in Colorwork gestrickt habe. Vor 3-4 Jahren circa, und ich hatte diesen Pullover in meinem allerersten Video an. Also ja, ich glaube, ich habe das schon mal erwähnt, dass ich das sehr besonders finde, wenn man seine eigenen Kleidungsstücke herstellt, dass man in jedes Kleidungsstück auch etwas seine Erinnerungen und sein Leben mit rein verarbeitet und dass dadurch jedes Kleidungsstück natürlich besonders wird und nicht nur dadurch, auch durch viele andere Gründe. Ja, und wir bleiben gleich bei Farbenfröhlichkeit. Auf jeden Fall habe ich euch in dem Video, in der Tour durch Mexiko, diesen fertigen Pullover gezeigt. Den hatte ich in Mexiko ganz viel an. Ich wollte nur noch mal kurz zeigen, für die, die das Video nicht geschaut haben, aber geht es gerne schauen. Und zwar habe ich diesen Pullover fertig gemacht, bevor ich geflogen bin. Und er war mir so nützlich, wie ich es mir erhofft hatte. Ich habe ihn wirklich viel getragen, denn in Mexiko ist es im Winter nicht so heiß, wie man vielleicht denken mag. Auf jeden Fall in Mexico City war das auf jeden Fall der perfekte Begleiter, weil ich das aus Sandnes-Garn Tynn Pier Günd gestrickt habe und dieses Garn eher ziemlich dünn ist und atmungsaktiv. Das heißt, es war perfekt für morgens und so abends, wenn es etwas kühler wurde. Nachmittags habe ich den schon mal ausgezogen, aber ja, Wolle ist ja auch atmungsaktiv. Deswegen passt sich Wolle auch an die Temperatur, an die Außentemperatur und auch an die Eigentemperatur an. Deswegen halte ich den eigentlich fast die ganze Zeit an, diesen Pullover. Ich hatte noch eine zweite Jacke dabei auf meiner Reise, die zeige ich euch aber erst später. Und ja, den habe ich der Intarsia-Technik gestrickt. Also hinten hat er dieses Kreuz, was ich hier gemacht habe. Oder hinten, man kann ihn beidseitig tragen, so rum oder andersrum. Ich füge euch hier mal ein paar Fotos ein, die ich in Mexiko gemacht habe. Und also man kann ihn beidseitig tragen und im Endeffekt, ich war mir am Anfang nicht sicher, ob ich hier noch am Halsausschnitt etwas hinzufüge, aber das war dann doch notwendig, weil ich den Halsausschnitt ein bisschen weit kalkuliert habe und deswegen war es dann doch notwendig, hier noch was hinzuzufügen, damit es auch gut auf den Schultern sitzt. Und ich finde, das ist ein ziemlich schönes Designelement geworden. Diese Krausrippen hier am V-Ausschnitt. Und hier habe ich das auch so gemacht, dass es sich hier überlappt, die zwei Teile. Also wirklich sehr, sehr simpel. Und genau, und dann auf der anderen Seite habe ich eben diese zwei Streifen auch in Kraus gestrickt, die
dann dieses Kreuz formen und das Ganze dann guten Halt geben. Ja, diesen Pullover habe ich improvisiert und inspiriert habe ich mich da von einem Design von Georgia Farrell und das Design heißt Asymmetry. Ein Foto davon hatte ich euch schon mal eingefügt in einer vorherigen Folge, also geht da gerne mal vorbeischauen. Ja, das war also fertiges Projekt Nummer 1. Ich habe auch noch ziemlich viele Reste von diesem Garn und auch die anderen Farben. Aber genau, jetzt sofort werde ich da nichts mit stricken, aber ich weiß schon, was ich damit machen möchte. Aber erst habe ich noch etwas anderes, was ich fertig machen muss. Möchte. Genau, aber eins nach dem anderen. Ich habe in Mexiko gar nicht so viel gestrickt, wie ich es mir vorgestellt habe, was natürlich immer so ist, wenn man unterwegs ist, dann nimmt man sich immer ganz viel vor und denkt, ich werde da, wenn ich im Bus sitze, stricken und da und da und da und dann ist man doch einfach mit den Menschen beschäftigt und das ist auch schön, genauso schön. Aber ich stricke immer gerne Socken, wenn ich unterwegs bin und ich habe fast 2 Paar Socken gestrickt, die kann ich euch jetzt noch kurz zeigen. Ja, das erste Paar Socken ist das hier. Das ist das Garn für den Schaft, das kennt ihr schon. Damit habe ich, das ist von Zoca Una Troca, das habe ich auf dem Barcelona Knits Festival gekauft. Und da hatte ich eben noch ein bisschen was übrig und mit diesem Garn habe ich ein komplettes Paar Socken gestrickt für eine Freundin von mir, die schon mehrmals Fotos von mir gemacht hat, von meinen Stricksachen. Und als kleines Dankeschön habe ich eben schon ein paar Socken gestrickt, komplett aus diesem Garn. Aber es war eben noch ein bisschen was übrig und ich hatte das Gefühl, ich habe diesen Strang für sie gekauft, also möchte ich auch, dass sie alles bekommt. Und deswegen habe ich jetzt ein zweites Paar gestrickt und eben das Bein hier, den Schaft aus dem Garn gestrickt und noch ein dunkelblaues, ganz normales Sockengarn ergänzt, das ich noch übrig hatte. Und ich finde, sie sind super schick geworden. Diese Fersen habe ich verstärkt mit einem Beilaufgarn. Ich weiß gar nicht, ob man das wirklich sieht. Das ist etwas in einer anderen Farbe. Hier war das so ein blaues Beilaufgarn und auf der anderen Socke ein graues Beilaufgarn. Ich habe einfach Reste genommen. Ich hatte ein Beilaufgarn und jetzt habe ich gar keins mehr. Da müsste ich mir welches kaufen gehen. Meistens finde ich sowas auf dem Flohmarkt im Beilaufgarn. Das ist am günstigsten und keiner weiß, was das ist. Nur eben Leute mit dem Auge. Und dann kriegt man das meistens ziemlich billig. Genau, also diese Socken sind fertig. Ich muss hier nur noch die 2 Fäden vernähen und dann werde ich meine Freundin hoffentlich am Wochenende sehen und ihr diese Socken schenken. Damit hat sie dann insgesamt 3 Paar Socken, weil ich habe ihr vor 2-3 Jahren schon mal ein paar Socken gestrickt. Und ja, sie trägt die total gerne. Also ich stricke ganz wenig für andere Leute. Ich bin eine total egoistische Strickerin, obwohl ich das gar nicht korrekt finde zu sagen, ich bin eine egoistische Strickerin, sondern ich finde es vollkommen richtig, wenn man nur für sich selber stricken will, finde ich das vollkommen richtig und in Ordnung und gut. Ja, weil Stricken einfach lange dauert und die meisten Menschen einfach nicht strickwürdig sind. Einfach aus dem Unwissen heraus. Nicht, weil die Leute böse sind, sondern weil sie einfach nicht wissen, wie viel Zeit und Energie und Liebe und Geld auch da drin steckt. Genau, das war das erste Paar Socken und das zweite, da bin ich nicht fertig geworden, weil ich eben keinen Beilaufgarn mehr hatte. Ui, hier ist eine Nadel rausgeflutscht. Naja, das mache ich später. Hier ist die erste Socke und zwar habe ich dieses Garn hier für den Schaft und für diesen Schaft hier für die halbe Socke. Das habe ich verwendet schon mal auch, das ist auch ein Rest von einem anderen Paar Socken, das ich euch ja auch mal gezeigt hatte auf dem Channel. Also habe ich hier die beiden Schäfte gestrickt und dann dieses dunkelblau Rest genommen, was ich auch für die anderen Socken verwendet habe. Und hier habe ich aus Versehen viel zu lange, habe ich geträumt bei dieser Socke und sieht man das? Dieses lilane Beilaufgarn einfach noch viel länger mit reingestrickt in den Fuß als notwendig, weil ich einfach
gestrickt habe, ohne nachzudenken. Und die Spitze habe ich dann in einem anderen roten Sockenwollrest gemacht. Ich finde die super peppig. Genau, aber weil ich keinen Bellaufgarn mehr hatte und die Socken schon gleich machen möchte, sie sollen schon gleich robust sein, weil wenn hier schneller Löcher in der Ferse sind als hier, das ist ja auch doof. Und das heißt, ich musste dann pausieren bei dieser Socke. Und das Ding war auch, ich hatte eigentlich genug Nadeln zum Wechseln dabei, falls eine kaputt geht. Weil ich benutze die von Lit Pro, die Nadelspiele, 2,5 mm in Holz. Und es kann ja schon mal passieren, dass die brechen. Also eigentlich sind sie ziemlich resistent und wenn man normal damit umgeht, dann gehen sie nicht kaputt. Aber als ich meinen Flug nach Kuba genommen habe, ist mir eine Nadel weggerutscht. Und ich hatte die Ersatznadel nicht dabei, die hatte ich in Mexiko gelassen. Das war natürlich ziemlich blöd, weil mir ist eine Nadel im Flugzeug weggerutscht und ich habe sie nicht gefunden. Und dann bin ich aufgestanden und habe mich auf meinen Ellenbogen abgestützt und dann habe ich es knacksen hören. Und das war die Nadel. Die Nadel war also einfach in den Ärmel von meiner Jacke reingerutscht und dann habe ich mich abgestützt und knacks. Das heißt, ich hatte nur noch 4 und ich war eine Woche auf Kuba und konnte trotzdem mit 4 Nadeln die Socken fertig stricken oder weiter stricken. Aber ja, es ist ein bisschen unpraktisch und nicht ganz so geschmeidig. Und ja, ich habe dann furchtbar aufgepasst, dass ich nicht noch eine kaputt mache, weil dann hätte ich gar nicht mehr stricken können und ich hatte nur das dabei und das wäre dann ziemlich doof gewesen. Aber es ist alles gut gegangen und im Endeffekt musste ich pausieren, weil ich keinen Beilaufgang mehr hatte. Ich muss hier ein bisschen suchen, vielleicht habe ich noch ein bisschen was, sonst muss ich welches kaufen, bevor ich dieses Paar fertig stricken kann. Aber das ist nicht super dringend, das wird noch ein bisschen rumliegen, weil ich nämlich eine kleine Überraschung habe. Überraschung für mich oder für euch, wie auch immer. Die Überraschung ist also, dass ich ganz, ganz eifrig an meinem Design in Kollaboration mit Manos del Uruguay arbeite, mit diesem wunderschönen, traumhaften Garn. Schaut euch einfach mal diese Farben an. Ich weiß nicht, wie gut die Kamera sie aufhängt, aber auch jetzt hat sie fokussiert. Das Garn ist einfach traumhaft schön. Das ist also ein Sockengarn von Manos del Uruguay. Es heißt Alegria. Es ist Superwash Merino. Das heißt, es ist 75% Merino Superwash und 25% Polyamide. Es wurde hergestellt von einer Kunsthandwerkerin, deren Name hier drin steht im Etikett, aber ich leider nicht entziffern kann. Und ja, es hat eine typische Lauflänge für Sockengarn, also 400 Meter auf 100 Gramm. Der Name dieser Farbe ist Pink Lemonade. Also es ist einfach quietschig. Eigentlich sind es nicht so meine Lieblingsfarben, aber es gefällt mir wirklich gut. Also es wird auf jeden Fall etwas anders in meinem Kleiderschrank aussehen. Ich variiere gerne, deswegen freue ich mich auf das Resultat. Und es macht total Spaß, damit zu stricken. Dieses Garn ist wirklich super, super weich. Bei Superwash muss man beachten, dass das Garn, wenn man es wäscht, manchmal die Maße variieren können nach dem Waschen und Spannen. Das war bei dem Garn fast gar nicht der Fall. Also ich habe eine ziemlich große Maschenprobe gemacht. Ja, hier ist die Maschenprobe. Und die ist ja ziemlich groß. Das ist eigentlich so ein Viertel Vorderteil. Und da habe ich das Muster ausprobiert und ich habe es eben auch gewaschen. Es ist gerade ein bisschen geknittert, weil ich es eben im Koffer die ganze Zeit dabei hatte. Und ja, aber es hat nicht die Form verloren und es ist genauso schön geblieben nach dem Waschen. Es fällt sehr, sehr schön und ich stricke damit einen Cardigan. Das wird also ein neues Design von mir, auf das ich mich super freue, weil das
ein etwas anderer Schnitt, also ein Kleidungsstück, das ich so noch nicht in meinem Schrank habe. Und ich stricke gerade beide Vorderteile gleichzeitig. Das rollt sich natürlich etwas ein. Also es ist ein sehr, sehr simples Lochmuster, was sich auf 4 Reihen wiederholt und verschränkte Rippen und etwas glatt rechts und I-Cords vorne. So sieht es also im Moment aus. Und genau, daran stricke ich also super, super eifrig, weil es ein Cardigan wird und es natürlich eher ein leichteres Teil wird, was man schon das ganze Jahr tragen kann, aber die Farben sind super peppig und sind schon eher so für den Frühjahr, Sommer. Außerdem ist dieses Garn in der neuen Kollektion von Mademoiselle Uruguay. Das heißt, ich müsste mal nachschauen, oder ihr könnt mal nachschauen bei Mademoiselle Uruguay, ob dieses Garn schon im Verkauf ist oder in den nächsten paar Wochen zum Kaufen erhältlich sein wird. Ich kann euch das wirklich empfehlen, obwohl ich kein Fan von Superwash bin, hat mich das hier überzeugt. Und außerdem ist das auch ein klassisches Sockengarn Stärke, das heißt, man könnte dieses Garn auch sehr einfach ersetzen, um eben dieses Design zu stricken, was ich gerade mache. Aber ja, es ist ja eben noch in der Anfangsphase, also in meinem Kopf ist es noch nicht mehr in der Anfangsphase und ich habe schon einen Teil der Anleitung geschrieben, aber eben das Stück an sich ist noch, ja, braucht noch ein bisschen. Das war so die erste große Sache, die ich euch zeigen möchte, und Mademoiselle Uruguay hat mir noch ein zweites Garn zugesendet, um auch aus der neuen Kollektion, um etwas für diesen Sommer zu machen. Das werde ich dann als nächstes stricken, aber das zeige ich euch dann, wenn es soweit ist. Zeige ich euch nochmal diesen Mariposa Cardigan. Und zwar ist die Testphase so gut wie abgeschlossen. Einige Teste sind schon fertig und andere sind schon in den letzten Reihen. Und ja, das freut mich natürlich sehr. Und die kleinen Fehler, die gefunden wurden, wurden also verbessert. Und das ist ja immer so, wenn man eine Anleitung strickt, gibt es ja immer 1, 2 Fehler. Und da ist die Testphase sehr, sehr gut, dass die Teststrickerinnen eben einen darauf aufmerksam machen können. Und das ist also gut gelaufen und deswegen möchte ich dieses Design dieses Wochenende hoffentlich auf Ravelry online stellen und auf meine Website, die ihr übrigens immer besuchen könnt, wenn ihr über mich ein bisschen mehr lesen möchtet und anschauen möchtet, was ich so anbiete, von meinen Designs bis zu Übersetzungen und über mich lesen möchtet, dann schaut da gerne mal vorbei. Ich habe sehr viele schöne Sachen gekauft. Wie bereits erwähnt, ist Mexiko sehr reich an Kunsthandwerk und traumhaften Dingen, die es hier überhaupt nicht gibt. Und ich habe es ausgenutzt, weil ich mich nämlich gerne in Mexiko einkleide. Deshalb, wenn ihr neugierig seid, dann bleibt dran, denn ich möchte euch ein bisschen zeigen, was ich dort ergattert habe. Und ja, an Kleidungsstücken und auch ein bisschen an Dekoration und kleine Geschenke, die ich mitgebracht habe, auch für Freunde. Wir fangen an mit dieser schönen Tasche, die ich mir in Mexico City gekauft habe, bei einem Straßenverkäufer. Die ist handgewebt an einem Webstuhl, also an einem großen Webstuhl. Und ich wollte lieber so eine neutrale Farbe haben. Der Verkäufer hatte alle möglichen bunten Farben, also bunte Taschen, auch einfarbig und knalligere Taschen. Ich wollte aber gerne eher eine neutrale Tasche haben. Die passt hier super gut über meine Schulter und vor allem, ich bedenke immer, dass ich in meinen Taschen vielleicht ein Strickprojekt mit dabei haben werde. Und die hat einen Reißverschluss, was natürlich super ist. Und hier drin auch noch eine Innentasche mit einem Reißverschluss. Diese Tasche ist also optimal und ich wollte die auch eher so neutral haben, damit
ich sie zu allem kombinieren kann und meine Strickprojekte und meine schönen bunten Wollen eher im Vordergrund stehen. Dieses Webmuster ist aber sehr, sehr schön, das kann man ganz gut erkennen. Und die ist aus Baumwolle und ich vermute, da ist auch etwas Kunstfaser drin, aber der Verkäufer sagte Baumwolle. Also Baumwolle auf jeden Fall und vielleicht etwas gemischt mit noch ein bisschen was anderem, keine Ahnung. Aber die Tasche fühlt sich sehr gut an und sehr robust, der Stoff ist dick, also ja, umgerechnet habe ich dafür 10 oder 15 Euro bezahlt. Viel zu billig, deswegen, und hier steht auch das Etikett Handwerkskunst Pinzon, also der Name, und Hecho en Mexico, also hergestellt in Mexiko und Artesanías Pinzon. Genau. Ich finde es immer wichtig, wenn ich verreise und Kunsthandwerk kaufe und das sowieso schon günstig ist und die Lebens- und Arbeitsbedingungen auch andere sind als in Deutschland, ohne die jetzt zu bewerten, finde ich es wichtig, nicht zu verhandeln, sondern einfach das so zu kaufen, wie man es angeboten bekommt, weil viele tendieren dann dazu zu verhandeln und es gehört auch ein bisschen dazu, das Verhandeln, aber ich finde es mittlerweile nicht mehr angebracht, sondern ja, so 15 Euro, 10, 15 Euro für so eine Tasche, die handgemacht ist, in besser Qualität, die ich in 10 Jahren oder länger noch verwenden kann, finde ich wirklich spottgünstig. Also ja, das ist nur so eine kleine Meinung von mir. Ja, ich habe mir also nur eine Tasche gekauft und meinen Hut habe ich mir auch gekauft. Aber wenn ihr die Story zu diesem Hut wissen wollt, dann schaut euch gerne das Video mit der Tour durch Mexico City an. Und dann habe ich einige Blusen bzw. Hemden gekauft. Und zwar fange ich erstmal mit den Hemden, Schrägstrich Blusen an, weil in Mexiko gibt es sogenannte Guayaberas, die heißen also Guayaberas und das sind diese traumhaften, schönen Hemden. Also Guayaberas sind traditionell für Männer, aber mittlerweile ist es ein bisschen schwammig und deswegen gibt es auch Guayaberas für Frauen, beziehungsweise der Schnitt von einer Guayabera ist traditionell gerade, also ein Männerschnitt. Mittlerweile gibt es aber auch Frauenschnitte. Diese Bluse zum Beispiel hat einen Frauenschnitt. Sie sitzt also eher eng und hat so 3/4 Ärmel. Das Besondere an den Guayaberas sind diese Falten hier, die genäht sind. Also ich würde das Plissés nennen, im Nähjargon würde ich Plissé dazu sagen. Auf Deutsch weiß ich jetzt nicht genau. Und wie ihr seht, hat die auf jeden Fall einen Frauenschnitt, weil die so eine A-Form hat. Und ja, der Rücken sieht so aus, es sind auch Plissés drin und eben diese schöne Spitze hier im Rücken. Ja, und das Besondere an also an allen Blusen und Hemden, sind diese wunderschönen Stickereien. Hier sind also vor allem sehr, sehr schöne Blumen drauf. In allen Farben. So wie auf dem Kragen hier. Und auf dem Ärmel. Ja, die ist auch aus Leinen. Hier steht also genauso Hecho en Mexico, hergestellt in Mexiko und aus Leinen hergestellt. Ich hoffe, das hat fokussiert. Die habe ich in der Stadt Veracruz gekauft. Veracruz befindet sich im Golf von Mexiko. Und ja, die Stickereien sind maschinell hergestellt. Man findet noch sehr viel Handstickereien, aber mittlerweile ist es zum Glück auch in Mexiko nicht mehr rentabel, eine Bluse mit Handstickereien für 25 Euro zu verkaufen. Ich glaube, die hat ungefähr 25 oder 30 Euro gekostet. Für die Qualität des Stoffes, der ist sehr dick, es ist Leinen, es ist traumhaft schöne Bluse und genau, und die Stickereien sind mittlerweile zum Glück maschinell für den Preis. Und deswegen fände ich 25 Euro, wenn es von Hand bestickt wäre, viel, viel zu günstig.
Man findet natürlich noch handbestickte Kleidung, sehr viel. Oft trotzdem auch zu günstig, aber oft auch für einen besseren Preis. Dann habe ich noch ich habe 3 insgesamt von diesen gekauft. Ich habe eine mit langen Ärmeln gekauft, eine Guayabera. Die ist im Rücken ähnlich mit diesen Plissés und dieser Spitze hier im Rücken. Das ist aber allerdings ein Herrenschnitt, was aber total egal ist. Also die ist einfach gerade geschnitten und hatte auch wunderschöne Stickereien auf der vorderen Seite. Und diese Plissés. Und Stickereien auf dem Kragen hier, sehr schöne Knöpfe. Und auch schöne Knöpfe hier seitlich, sowie an den Ärmeln auch. Und sie ist einfach super elegant, die Muster sind schön. Ich freue mich drauf, die zu tragen. Ich hatte die in Mexiko noch nicht an. Ich warte nicht auf einen Anlass, um elegante Kleidung zu tragen. Ich trage die einfach, wenn ich Lust drauf habe. Weil sonst trägt man die nicht, weil man hat ja nicht unbedingt immer schicke Gala-Abende. Und die dritte Guayabera, die ich gekauft habe, die ist genauso wie die 2 anderen aus Leinen und in diesem wunderschönen Rot. Wenn ihr mir auf Instagram folgt, dann habt ihr die schon gesehen. Die hatte ich nämlich ganz viel an. Und ja, die hatte hier auch wunderschöne Stickereien. Alles Ton in Ton. Das ist dieses wunderschöne Weinrot mit so auch Plissés und die hat einen geraden Schnitt, sitzt also eher weit an mir und ja, genau so hier steht Guayabera hecha en Mexico, 100% Leinen, kurze Ärmel und hier ist auch eine kleine Mini-Tasche für einen Stift. Ja, super, super schöne Farbe. Die habe ich super gern getragen und ich habe die auch sehr viel offen getragen. Das heißt, ich hatte ein Cerise-Top drunter an, das rot ist, und dann diese Guayabera oben drauf, wo ich die Knöpfe da nicht zugemacht habe. Und die hat auch hier super praktische Taschen, die ziemlich cool aussehen und Knöpfe auch an den Seiten. Ja, das waren so die 3 Hemden, Blusen, die ich gekauft habe. Und dann habe ich mir noch 3 Oberteile gekauft, die ich euch ganz schnell zeige. Tada! Das wäre noch ein Oberteil, das ich mir gekauft habe. Das ist jetzt eindeutig für Frauen. Diese Oberteile heißen Huipil. Das hier ist etwas kurz und moderner, sage ich jetzt mal, mit diesen Fransen. Huipil ist eigentlich das traditionelle Kleid in vielen indigenen Kulturen Mexikos. Und ich hatte schon mal eins hier auf diesem Kanal bestimmt und darüber gesprochen. Genau, das hier sitzt aber eher so kurz, so bedeckt noch den Bauchnabel. Und es ist auch handgewebt und hat diese sehr, sehr schönen Muster. Was für mich natürlich eine schöne Inspiration ist dann, wenn ich was stricken möchte, inspiriere ich mich dann gerne aus solchen Sachen. In Zukunft möchte ich das ein bisschen mehr machen. Das ist also mehr für den Sommer. Es ist aus Baumwolle, dieses Teil. Ich finde das total toll. Es ist frisch gewaschen. Das nächste, was ich euch zeige, ist nicht frisch gewaschen, deswegen ist es noch ein bisschen geknittert. Aber das ist ebenfalls handgewebt und sieht so aus. Es ist knallbunt. Ich finde die Farbkombination auch super interessant, sehr, sehr schön. Und vor allem, wie das gewebt wurde. Also ich habe ja keine Ahnung von Weben oder nur minimale Basics, aber die Mechanik davon verstehe ich, aber ich habe keinen Webstuhl und auch noch nie ein komplettes Teil gewebt. Deswegen, Weberinnen unter euch werden sicher das hier entziffern können, wie man sowas webt. Ich nicht, und ich bin total beeindruckt davon, wie dieses Muster gewebt wurde in den verschiedenen Farben. Und sehr schön finde ich auch diese bunten Rauten und Sanduhren hier unten. Ja, das habe ich total viel getragen und ich freue mich, wenn ich das im Sommer dann auspacken kann. Und zum Schluss habe ich noch einen Top
mir gekauft in Mérida, das ist in Chichen Itza, in Chichen Itza, das ist in Mérida. Chichen Itza ist eine archäologische Stätte mit riesigen Pyramiden, die sehr spannend sind. Vielleicht mache ich darüber auch ein Video und stelle das hier auf YouTube. Da habe ich nämlich ein paar Videos gemacht und da habe ich mir dieses Top gekauft. Das ist natürlich bauchfrei, wie man sieht, das ist eher kurz, aber es hat auch sehr schöne Stickereien, sehr, sehr schöne Blumen hier an der Oberweite. Und die sind auch maschinell gemacht. Also für dieses Top habe ich genauso, ich glaube, 20 Euro bezahlt und es ist auch dort, also in Mexiko hergestellt. Es ist aus Baumwolle und ja, es ist maschinell bestickt. Außer den Kleidungsstücken, die ich euch gerade gezeigt habe, habe ich auch ein bisschen Kunsthandwerk gekauft. Ich habe diesen super, super schönen Makramee-Stern gekauft. Der ist auch handgemacht. Sehr, sehr schöne Farben. Ich könnte gar nicht so ein schönes Makramee-Teil machen. Das habe ich auch an der archäologischen Stätte Chichen Itza, wo die Pyramiden sind, gekauft. Und ich musste das einfach haben, weil vielleicht wundern sich einige von euch über meinen zweiten Namen. Also der Name auf diesem Channel ist ja Calypso Citlali. Und manchmal wird Citlali mit meinem Nachnamen verwechselt, aber nein, es ist nicht mein Nachname, es ist mein zweiter Vorname. Und Citlali ist Nahuatl. Nahuatl ist die Sprache der Azteken oder Mexicas und bedeutet Stern. Deswegen wollte ich mir unbedingt diesen Traumfänger kaufen, als ich den gesehen habe. Das war auch der einzige seiner Art, um den über mein Bett zu hängen, weil es eben einen Stern darstellt, genauso wie mein zweiter Name Citlali. Also, falls ihr euch gefragt habt, was dieser Name bedeutet oder auf sich hat, habe ich das jetzt aufgelöst. Und dieser wunderschöne Stern hängt jetzt, oder dieser wunderschöne Traumfänger hängt jetzt über meinem Bett und ja, begleitet mich in meinen Träumen. Und ich habe noch 2 andere Traumfänger gekauft. Eine habe ich schon verschenkt an eine Freundin. Das war so ein schönes Auge, aber ich habe davon auch keine Fotos gemacht. Das war etwas größer als das hier. Und das hier habe ich auch für eine Freundin gekauft. Das ist auch handgemacht. Das ist so ein kleiner Baum, ein süßer Traumfänger in Makramee. Und ja, ich hoffe, dass ich bald meine Freundin sehe, um es ihr zu schenken. Also man findet wirklich sehr, sehr schöne Sachen. Handgemachte Sachen in Mexiko und auch viele andere tolle Sachen. An Essen und Menschen und Landschaften und Strände und so weiter. Ich glaube, das war's, was ich euch für heute zu zeigen habe. Und ich kann vielleicht noch erzählen, dass ich einen neuen Haarschnitt vielleicht demnächst mal brauche, weil ich gerade meine Haare wieder wachsen lasse und eher so einen Topf auf dem Kopf habe. Aber naja, ist nicht so wichtig. Und ich habe mir noch diese schönen Ohrringe hier gekauft. Aus kleinen Perlen, die sind auch super, super schön und von Hand gemacht. Und ja, ich bin weiterhin auf Jobsuche. Ich hatte mehrere Vorstellungsgespräche. Ja, mal sehen. Ich fühle mich jetzt noch nicht unter Druck oder so. Ich würde schon gern bald was Neues finden, aber es muss ja auch vor allem passen und mir gefallen und Spaß machen und mich irgendwie weiterbringen. Deshalb sind für mich Absagen kein Schlag für mein Selbstvertrauen oder Selbstwertgefühl, sondern das bedeutet für mich einfach nur, der Weg ist woanders. Das finde ich gut so, denn ich denke, man wird schon dort hingebracht oder dort hinkommen, wo man auch hin soll. Und das finde ich gut. Denn ja, ich denke mal positiv. Ich denke mal, die zukünftige Chance oder Möglichkeit oder Angebot, das ich bekomme, wird besser sein als das, was ich vorher bekommen habe. Also bin ich da zuversichtlich. Kann in der Zeit neben den Bewerbungen schreiben auch gut an meinen Designs arbeiten und ein bisschen hier mehr auf YouTube posten. Und da wollte ich hier noch einen kleinen Kommentar machen. Und zwar finde ich das ziemlich, ziemlich schade, dass ich
versuche meinen Channel zu diversifizieren, aber das bei einigen von euch nicht so gut angekommen ist. Wahrscheinlich betrifft es gar nicht jetzt dich, du, die gerade oder der gerade schaut, aber ich versuche es so kurz, aber deutlich wie möglich zu formulieren. Ich hatte angekündigt im vorherigen Video vor meinem Urlaub, dass ich Videos auch auf Englisch machen möchte und habe mich im Endeffekt dazu entschieden, diese Videos auf Englisch auch auf diesem Channel zu posten, auf einer separaten Playlist. Und ich finde es ziemlich schade, dass nachdem ich diese Videos gepostet habe, ich ca. 50 Abonnenten verloren habe. Entweder die Personen, die entabonniert haben, haben das vorherige Video sich nicht angeschaut und dachten, sie steigt jetzt komplett auf Englisch um und es gibt keine deutschen Videos mehr. Das kann sein, aber ich hatte eben angekündigt, dass ich beides machen möchte und dass sich an den Videos auf Deutsch absolut nichts ändert, sondern ich die Videos auf Deutsch weiter so mache wie bisher. Aber zusätzlich eben noch Videos auf Englisch machen möchte, die etwas anderen Content haben werden. Und zwar möchte ich in diesen Videos auf Englisch ein bisschen mehr ins Detail gehen in meine Projekte, vor allem in die Projekte, die ich selber designe und selber improvisiere, möchte ich ein bisschen mehr ins Detail gehen und eher Tutorial-artige Videos machen auf Englisch. Die können für euch natürlich auch sehr, sehr hilfreich sein, wenn ihr etwas mehr technischere und lehrreichere Videos haben möchtet und nicht nur in Anführungsstrichen diese Podcast-Videos, die eher wie ein Stricktagebuch sind. Und da finde ich es schade, dass ich eben, da spreche ich vielleicht für andere YouTuber auch, dass diese Videos sehr, sehr viel Arbeit und Zeit bedeuten. Und natürlich mache ich die in erster Linie da, weil es mir Spaß machen und weil ich teilen möchte, was ich mache. Aber es ist natürlich schade, wenn man die Unterstützung verliert, obwohl man sich selber verbessern möchte oder ausweiten möchte. Und da finde ich es schade, wenn andere dafür kein Verständnis haben und das Abo dann entfernen, statt Ermutigungen zu äußern, wie es auch andere gemacht haben, andere Follower, die ganz treu sind oder Zuschauer, die sehr, sehr treu sind und für die ich sehr dankbar bin. Andere unter euch haben eben auch positive Kommentare unter diese englischen Videos geschrieben. Ja, also es gibt eben beides. Ich wollte nur erwähnen, hauptsächlich, dass diese Videos auf Deutsch weiterhin so erscheinen werden. Und die Videos auf Englisch für euch zusätzlich sehr sinnvoll auch sein können und ich mir weiterhin wünsche, eure Unterstützung zu bekommen. Das könnt ihr machen, indem ihr eben abonniert, euer Abo dalasst, weiterhin abonniert, Kommentare schreibt unter die Videos und es gibt auch immer weiterhin die Möglichkeit, eine kleine Spende zu machen über PayPal. Den Link findet ihr unten in der Beschreibung. Und genau, also ich gebe jetzt Gas, um viele schöne Sachen zu stricken, mit euch zu teilen. Aber ja, Stricken soll ja auch Spaß machen und entspannt sein. Deswegen verspüre ich da auch überhaupt gar keinen Druck, irgendwie viel zu produzieren, um euch irgendwas zu zeigen. Deswegen finde ich es auch schön, zwischendurch Videos mit anderen Themen zu machen, wie zum Beispiel eben meine Reisen und ja, mal sehen, was sonst noch kommen könnte. Ja, ich glaube, das war jetzt ein ganz guter Abschlusssatz und ich freue mich auf das nächste Video. Ich freue mich, dass du zugeschaut hast bis hierhin und dass ihr zugeschaut habt bis hierhin und wünsche euch weiterhin ganz viel Spaß beim Stricken, beim Videos gucken und ganz viel Gesundheit und auch einen guten Start ins neue Jahr. Ein tolles 2024 mit ganz viel Zeit zum Stricken. Also bis zum nächsten Mal. Ciao.